wo sie um uff die andere Stroße Seite. Ja, schießegal, Häuselratzen. Verdammte Häusel. Und da. Bang, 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 bang. Ja, so weescht du, so umgekommen. Ich will net bei Grün gehen. Wart einmal, den lass ich vorbei, den anderen geb ich die Gurken. Den leer ich zeigen, was eine Stadt gehabt ist. Wart einmal. Wart einmal, das ist ein bissel größer, da kommt der Rettungswagen, ja, der kann mich dann gleich mitnehmen, wenn ich zu viel riskiere. Über die Kreuzung kommen mit Peng-Peng-Schüssen, das ist eine Kunst. Moment, ich probier's. Ja, Gott, jetzt kommen keine Autos daher, na, das ist ein Scheiß. Das ist eine Scheiße. Na, wart einmal, ich geh auf die andere Seite, in die andere Richtung. Ich versteh, jetzt ist der Jesus. Wart einmal, mit meinem Bildersackel in der Hand, da wart's ein bissel. Gleich ist soweit, gleich ist da. Ja, Scheiße da. Dankeschön, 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 dankeschön. Ja, da hab ich gar nicht Peng müssen machen. Wart einmal, ich will das noch einmal riskieren. Wart einmal. Wart, wart. Peng, peng, du Häuselratz, du. Geh scheißen, verdammt nochmal. Erst jetzt haut's mein Hut auch noch runter wegen die scheiß Autofahrer. Das ist ein Scheißdreck. Ach Gott. Das ganze Leben ist wirklich zum Scheißen. Ja, da ist mein wunderbarer Cowboy-Koffer, ja, ja. Na, ich hab mir eh schon die Rettung, die kommt eh wegen mir. Na ja, weil ich bin vielleicht nur mehr ein Geist. Also, grüß euch, bis da, Scheißdreck hier. Und jetzt kommen sie, jetzt kommen sie von da oben runter. Ja, die Scheißgassen da, ja. Und ich steh da. Peng, peng, peng. Na, hab ich's doch hinter mir geschafft. Na, ist doch leiwand, ne? Das ist super, ne? Peng, peng, peng.